kenne ich jetzt gar nicht. Was ist das? Das ist Italienisch. Mailand. Verstehst? Hallo. Grüß Gott. Grüß Gott. Zum Flughafen, bitte. Welches Terminal? Bitte? Wo's losfliegen? Terminal 1 oder Terminal 2? Keine Ahnung, nach Mailand. Mit was fliegen Sie denn? Mit dem Flugzeug. Ich mein, mit welcher Gesellschaft Sie fliegen. Lufthansa, Condor, Ryanair. Na, dann schauen Sie halt bittschön in Ihre Reiseunterlagen nach, ha? Die hat meine Frau. Ihre Frau? Haben Sie einen Koffer drin oder was? Nein, nein, da ist mein Gewand drin. Meine Frau, die kommt direkt von der Arbeit dann zum Flughafen. Ja, ja, so kommen wir nicht weiter. Mailand haben Sie gesagt. Abflugszeit? Um 5 umeinander. Ah ja, haben wir's eh schon. Mailand, 17:05 Uhr, Terminal 1. Ja, gut. Also dann packen wir's. Was kostet das jetzt ungefähr? 35 Euro. 35 Euro. Meine Frau hat gesagt, das darf nicht mehr wie 25 Euro kosten. Ja, die Fahrt. Plus 10 Euro Stronsosteuern. Stronsosteuer, das kenne ich jetzt gar nicht. Was ist das? Das ist Italienisch. Mailand. Verstehst? Ah, ach so. Ja, okay. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.